kam als letzte Kandidatin heran für die silberne Peitsche. Alles ist startklar, 1200 Meter und die Boxentüren haben sich in diesem Moment geöffnet und Skapina hatte einen katastrophalen Start, folgt zunächst einmal am Ende des Feldes. Milovic in gewohnter Manier hervorragend auf die Beine gekommen mit Westfalica, mit Daring Match an der Innenseite, der äußere Flügel angeführt von Bel Canto, Shining Emerald, dann ist es Sugar Daddy vor Shank, Sunny Bell, der innere Flügel, da geht's weiter mit Artistica, mit Making Trouble und nach dem schlechten Start Skapina zunächst einmal letztes Pferd. Zwei Gruppen, die gerade Bahn hinunterkommen in der silbernen Peitsche. Ganz rechts im Bild die Auenquelle Farben von Daring Match. Milovic zwischen den Pferden außen Bel Canto. Dann Artistica, die hat heute ein perfektes Rennen vor Sugar Daddy, vor Shank, Making Trouble. Sunny Bell, Skapina versucht Boden gut zu machen vor Mata Utu. Westfalica ist am Ende des Feldes. Jetzt schwärmen sie alle aus in den Daring Match mit Milovic, mit zwischen den Pferden Bel Canto, Shining Emerald. Dann an der ganz innen versucht noch Artistica nachzusetzen, aber vorne ist außen Milovic. Milovic ist vorne, vor Shank, dann Bel Canto, dann sehen wir Skapina, dann Shining Emerald an der Innenseite, Daring Match, Milovic vor Shank, gibt es eine Überraschung, Milovic ist vorne vor Shank, der versucht das Blatt noch zu wenden, aber Milovic und Andy Elfenbein gewinnen die silberne Peitsche vor Shank, der lief ein Riesenrennen nach dem ganzen Theater am Start und dann war es eng zwischen Skapina, Daring Match, Mata Utu und dem Rest bis hin zu Sunny Bell. Vorläufiger Einlauf für das siebte Rennen des Tages. Preis der Annette Helwig Stiftung Silberne Peitsche. Siegreich war die 5, Milovic mit Andreas Helfenbein. Zweites Pferd die 6, Shank, Miki Kadedu. Und drittes Pferd nach Auswertung der Zielfotografie die 10, Skapina Borjan Mosabayev. Vorläufig heißt das 5, 6, 10.